Und wir sind wieder am Start zum ersten Mal im Jahr 2026. Happy 30 Years Pokémon! Was für ein Auftakt! Sie haben Feuerrot und Blattgrün released als kleines Geburtstagsgeschenk. Und da haben wir natürlich nicht können widerstehen, zum wieder einmal am Start zu sein. Ich habe mir Blattgrün geholt, weil damals, vor ungefähr 20 Jahren, weiß ich noch, wie ich mit dem Febe im, was ist das gewesen, Interdiscount oder so, so lange aufs Mami eingeschnurrt haben, dass sie uns einfach hat müssen das neue Game kaufen, und wir sehen schon den ersten Struggle. Wir können den Namen Nutzlotte nicht eingeben. Blöd. Also kürzen wir es ab auf N. Lo T. Da passt sogar noch ein Punkt rein. Perfekt. N. Lo T. Und der Run hat offiziell angefangen. Ja, Mann, das ist mein Name. Nutz Lotte. Wir sind am Start. Wie heißt unser Gegner? Das ist der Nutzlinger. Und ja, Mann, sobald ich den. Nein, mal. Und sobald ich den Namen gegeben habe, erkläre ich die Regeln, die ich mir setze für den Run. N. Punkt. Den Nutzlinger. Genau, damals hat man noch nicht so viel Platz gehabt für den Namen, Mann. Das ist auch relativ unrelevant. Aber anyway, ich spiele wieder mal einen klassischen Nuzlocke durch. Heißt, ich darf ins Team nehmen. Das erste Pokémon von einer Route, wo mir begegnet, muss ich fangen, kann es ins Team nehmen. Die einzige Ausnahme ist, wenn ich das schon mal habe, dann darf ich aufs zweite ausweichen, beziehungsweise aufs erste, wo ich noch nicht habe. Wenn es einmal stirbt, ist es tot und es wird abgeleitet in die Box und that's it. Dann gibt es kein Zurück mehr, dann ist es fertig lustig und auch wenn es nochmal auftaucht, darf ich es nicht holen. Warte, geh nicht raus. Ja Mann, es ist gefährlich. Jetzt komme ich ein Schwert über. Ah nein, das ist The Legend of Zelda. Anyway, ich komme ein Pokémon über und welches ich nehme, das seht ihr im ersten Video, im ersten Kampf gegen den Rivalen, beziehungsweise gegen den ersten Arena-Leiter, Mann. Genau, wenn es stirbt, ist es tot. Ich darf nur das erste nehmen. Ich nehme keine Items im Kampf und ich glaube, als kleine zusätzliche Challenge erlaube ich es mir nicht, zum gegen wilde Pokémon grinden. Ihr seht, die Regel ist gesetzt, der Hype ist umeinander und wir legen jetzt richtig los mit Pokémon Leaf Green Nuzlocke Nuzlotte Edition.